Mach das gerade wirklich. Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ich weiß, es ist sehr ungewohnt für mich. Ich habe vor, ein Jumpy zu reiten. Nämlich, wir haben bald Mitternacht. Es ist Samstagabend, eben wie gesagt, kurz vor Mitternacht. Und ich habe gedacht, ich hätte jetzt einfach. Ich kann echt nicht mehr reden. Ich hätte das Jumpy. Und ja, ich habe das mein Outfit und die Ausrüstung und alles dran mit dem Blue Fire. Und ja, soviel ich weiß, ist das nächste Jumpy in Moorland. Das wäre Sonntag um Mitternacht, Moorland, genau. Ich habe mein Heim gerade in Moorland. Das trifft sich nämlich gerade ziemlich gut. Weil dann kann ich eben noch ein bisschen üben. Ja, Moorland Jumpy ist bald. Gut, da ist jetzt bin ich schon mal jemand. Dann nehmen wir das einfach mal an, obwohl es gar nicht bringt, weil mein Ross schon Level 15 ist. So, dann ich tue es einfach noch mindestens einmal üben. Ich muss jetzt so lange üben, bis ich es kann. Wie, ich kann es nur einmal üben. Hallo? Ich will es nochmal üben. Gut, danke. Ich mach's nochmal. Okay, jetzt kann man sich anmelden. Soll ich das wirklich machen? Ich habe so Angst. Die Quest habe ich auch angenommen. Das da ist vom Festival, also vom Western Camp, damit es zumindest eine Marke gibt. Okay. Ich habe gerade extrem Schiss. Wieso habe ich das Gefühl, dass ich es komplett verkacken werde? Wieso? Warum ich spielt um Mitternacht es so? Wieso macht ihr das? Gut, die andere Frage ist, wieso mache ich das? Ich bin so brutal nervös, glaubst du gar nicht. Ganz ehrlich, wieso tue ich mir das überhaupt an? Ich mache es nur für ein Video. Ich würde es sonst nie machen. Ich habe so Angst. Ich bin so kurz vor zum einfach aufgeben. Puh, okay, ich hätte nicht gedacht, dass ich heute noch ein Jumpy reite. Sind wir doch einmal nett. Oh mein Gott, ich habe so Angst. Wird es überhaupt eine zweite Gruppe geben? Wahrscheinlich nicht. Weil wir sind sehr viel. Scheiße, ich habe so schwitzige Hände. Es wird doch nichts. Okay, gehen wir da runter. Damit ich sehen, ob ich Letzte bin oder nicht. Oh, ich habe so Angst. Ich habe Herzrasen. Die freut sich auch noch. Scheiße, ey, es geht bald los. Okay, wir sind scheinbar alle in einer Gruppe. Ich glaube, Jumpy Gruppe 1 ist schon los. Ja, ich bin nicht in Jumpy Gruppe 2. Okay, das ist schon mal gut. Das heisst, ich bin nicht mit Level 26 dabei. Es wäre ein bisschen unfair. Okay, ready, set, go. Okay, ich habe relativ gut mitgenommen. Oh mein Gott, ich reite das Jumpy. WTF. Da durch. Einmal springen. Da durch. Einmal springen. Nochmal springen. Perfekt. Nein, es hat gerade gelaggt. Oh mein Gott, wie unfair. Oh, ich hätte fast verkackt. Let's go, Blue Fire. Let's go. Okay, ich nehme keine Abkürzung. Okay, ich bin dritt aus einem Grund. Vierte. Nein, ich habe gemeint, ich wäre gut. Okay, je nach Platzierung nehme ich die Abkürzung. Was auch immer die schneller ist als ich. Wieso sind die alle schneller? Was mache ich falsch? Was mache ich bitte schön falsch? Okay, ich nehme die Abkürzung. YOLO. Jetzt aufpassen, sonst geht er gern. Oh mein Gott, ich habe sie geschafft. Ich habe die Abkürzung geschafft. Nein! Nein! Scheiße! Meine beste Leistung bis jetzt! Meine beste Leistung! Ich bin. No way! No way! Das ist jetzt nicht passiert. Ich bin Zweite geworden. In der letzten Sekunde hat mich jemand überholt. Nein, ich habe den Booster so gut mitgenommen. Ich bin jetzt nicht zufrieden mit meiner Leistung. Ich bin Zweite gewesen. Ich bin Zweite geworden. Aber ich bin nicht zufrieden damit. Dahinter stehe ich. Aber hey, Zweite. Von wie vielen? Man, ich bin ganz kurz Erste gewesen. Ich glaube es nicht. Ich habe den Booster krass gut mitgenommen. Okay, irgendjemand hat völlig verkackt. Aber zum Glück bin es nicht ich gewesen. Okay, Zweite ist jetzt nicht so schlecht. Schau da, ich bin Zweite. Meine beste Leistung. Oh, ich zittere gerade so. Und ich habe da. Oh jö. Das Schweinli. Oh. Okay, das habe ich mir jetzt wirklich verdient. Ich bin einfach Zweite, wo. Hä? Ah, zwei Schleifen, ja genau. Oh, ist das etwas gewesen, du? Ist das etwas gewesen ab zu der Starship Ranch, bevor ich ihn nicht sie habe? Aber hey, ich habe es geschafft. Ich bin um Mitternacht das Jumpy geritten. Und ich habe nicht verkackt. Obwohl, am Ende bin ich noch nicht, ich bin nicht ganz zufrieden damit. Ich habe sehr hohe Ansprüche an mich selber. Okay, das wäre jetzt mal ein bisschen etwas anderes. Ich bin tatsächlich ein Jumpy geritten. Ich glaube es gerade selber nicht wirklich. Also ich bin Zweite geworden. Dabei bin ich ganz kurz Erste gewesen, wenn ich den zweiten Bus nicht so verkackt hätte. Und ja, dann hoffe ich, dass euch der Video ein bisschen gefallen hat. Das war jetzt wirklich mal etwas anderes gewesen und ich kann euch, was hoi? Ja, hoi du. Und ich kann euch hoffentlich ein bisschen unterhalten und so. Ja, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.